Der Froschkönig. Ihr alle habt doch, glaube ich, schon einen grünen Frosch gesehen. Doch wisst ihr auch, was eigentlich dem Märchenfrosch dereinst geschehen? Es war einmal ein Königskind, so lustig wie der Frühlingswind, das gern am Brunnen nah beim Walde mit einer goldenen Kugel ballte. O weh, da fiel die Kugel plötzlich tief in den Brunnenschacht hinein. Wie weinte sie sogar entsetzlich, wer bringt mir meine Kugel wieder? Da tauchte aus dem Brunnenloch ein Frosch mit hässlichem Gesicht. Ich hol die Kugel wieder hoch, mein liebes Mädchen, weine nicht. Doch schönes Kind, was gibst du mir? Was du nur willst, das schenke ich dir. Gut, sprach der Frosch, ich stimme ein. Spielkamerad will ich sein. Ich will am Tische mit dir sitzen, will deinen Teller mit benützen, will mit aus deinem Becher trinken, zum Schlafen in dein Bettchen sinken. Ich gebe dir, Frosch, was du hier willst, wenn du mir meinen Wunsch erfüllst. So leicht gab sie dem Frosch ihr Wort und dachte, bleib im Brunnen, du. Der Frosch schob ihr die Kugel zu, da rannte sie schnell von hier fort. Sie saß bei Tische kaum jedoch, da klopfte etwas. Poch, poch. Der König sagte, sieh zum Tor. Da stand der grüne Frosch davor und sprach, ich bin zum Schloss gekrochen, du hast mir Speis und Trank versprochen. Hu, rief sie da laut, was willst du denn? Und schlug die Tür schnell wieder zu. Der König sprach, als er vernommen, weshalb der Frosch hierher gekommen. Mach auf, was man versprochen hat, muss man auch halten mit der Tat. Wie nun der Frosch zum Tische kam und sich von ihrem Teller nahm, mit breitem Froschmaul und so hässlich, da ekelte sie sich grässlich. Und Abend ward es noch und noch. Nun nimm ich mit ins Schlafgemach, so sprach der Frosch. Nein, rief sie, nein. Doch, sprach der König, so soll's sein. Sie hob ihn mit zwei Fingern auf und trug die Treppe ihn hinauf. Dort hat das Mädchen für die Nacht ihr blondes Haar zurechtgemacht. Froschkönig dachte, ist sie schön, so hab ich keine noch gesehen. Kaum war sie ins Bett geschlüpft, kam gleich der Frosch herbeigehüpft und bat sie, liebes Mägdelein, mich friert zu sehr, lass mich hinein. Da sprang sie voller Angst und Graus aus ihrem schönen Bett heraus. Sie nahm den Frosch mit ihrer Hand und warf ihn wütend an die Wand. Hu, dachte sie, wie schauerlich! Doch sie ganz plötzlich hatte sich der Frosch, den sie so schlecht behandelt, in einen Königssohn verwandelt. Er sprach, ich war sehr lange Zeit verzaubert, jetzt bin ich befreit. Wie glücklich lachten sie nun beide und jeder war im Schloss voll Freude. Und morgens vor des Schlosses Tor fuhr eine goldene Kutsche vor. Nun bat der Prinz um ihre Hand. Komm mit, ich hab ein großes Land. Steig nur in meinen Wagen ein und du sollst bald Königin sein. Fort ging es jetzt im schnellen Lauf. Der treue Diener passte auf. Bald folgt der große Hochzeitsschmaus. Damit ist die Geschichte aus. Dass einst der Prinz ein Frosch gewesen, war nun vorbei und ganz vergessen. Die Krone nur am Brunnenloch erinnert an den Froschkönig noch.